Ja, heute hat es mich wieder mal ins Gehwicke Bachtal verschlagen. Also nicht der Lilienbaumer Bach, sondern der Hauptarm des Nebenflusses, in Anführungsstrichen. Der Ennepach. Aber es sieht hier ähnlich aus wie an der Ennepach. Da wo der Spiekerbach mündet, fühle ich mich genauso. Also erinnert mich stark daran. Ich bin jetzt auf der anderen Seite des Lilienbaumer Bachtales. Gucke Richtung Westen. Jetzt Nordwesten, also talaufwärts. Wenn ich mir die Gegend anschaue zwischen den umgefallenen Bäumen, sehe ich auch wieder einige Merkwürdigkeiten. Da an den etwas schiefen Baum hinten, ein Hügel, ein Stückchen weiter unten, weiter rechts, wieder einer. Während der Hang steil und unauffällig ist, befinden sich in der Nähe des Baches Merkwürdigkeiten. Da hinten offenbar auch. Ja, wenn man die Baumwürfe so studiert, unten viel splittrig Kleinsteiniges, etwas bräunlich die Erde, hier oben am Pfad ist die Erde wieder sehr lehmig, recht hell, kaum Steine drin. Ist schon interessant. Ein Blick in ein Seitental des Lilienbaumer Baches. Keine Auffälligkeiten. Also was hier auffällt, sind die vielen umgekippten Bäume. Das mag zum Teil an der Erde liegen. Wenig Steine zum Packen. Ja, zunächst bin ich dem Lilienbaumer Bach abwärts teilweise ist er hier etwas kanalisiert, verschwindet dann nicht weit von der Bushaltestelle da unten in einem Kanal. Darüber ein Sport- oder Bolzplatz, Grünfläche jedenfalls. Wenn man sich hier so umschaut, findet man auch den einen oder anderen interessanten Gegenstand. Ich habe mich den Hang aufgemacht. Oberhalb des Sportplatzes. Wir machen einen Panoramaschwenk. Man hört das Eisenwerk in der Gehwicke. Ist ja leider ziemlich hinter Bäumen verborgen. Dafür hat man Blick auf die Esterhardt. Ansonsten schlechte sich heute. Zu wenig Sonne. Da geht's gleich weiter. Da hinten ist der Turm der evangelischen Kirche. Ein Blick nach Kückelhausen. Ja. Auf den Fernmeldeturm auf dem Riegerberg. Auf den Goldberg mit dem Bismarckturm. Und ins Tal der Gehwicke. Da ist das Eisenwerk. Auf der rechten Seite hier ist noch recht grün. Finde ich schön. Nicht alles zersiedelt.